Mein Schmuck leuchtet heller als wie Flutlichtanlagen, du sagst du bist Cook, doch kannst die Glut nicht ertragen. Ein falscher Move und der Dude wird erschlagen, denn bei einem Diss platzt vor Wut mir der Kragen. Mich zu dissen solltest du tunlichst vermeiden, oder ich schneid dich wie einen Thunfisch in Scheiben. Servier dir dann frisch gemachtes Sushi um drei, man, also willst du oder nicht, komm und tu dich entscheiden. Yeah, money boy. Backe Backe Kuchen, der Bäcker hat gerufen, deine dumme Mutter will mit mir gemeinsam duschen. Tja, jo. Messer, Gabel, Schere, Licht, sind für kleine Kinder nicht, ich fick deine Lehrerin morgen nach dem Unterricht. Yeah. Hänsel und Gretel verliefen sich im Wald. Ich fick deine Mutter irgendwo in einem Wald. Yeah. Yo, money boy, hier. Ich mach money im Zeitraffer, denn ich bin ein Tide-Hustler. Die Diamonds on the chain sehen klarer aus als Eiswasser. Burr, burr, burr. Ich bin cooler als wie Trockeneis. 100.000 Euro ist bei Louis wieder Sockenpreis. Man schwanzt es lang, wie die Lianen, an denen Tarzan schwingt. Und deine Mom sieht so aus, wie auf Cindy von Marzahn geschminkt. Schisch. Mein neues Haus ist so groß, der Eingang ist in Berlin. Yeah. Doch die Hintertüren schwer riehen. Schisch. Und ich bin zwar kein Baseballplayer, doch ich komm vorbei mit einem Baseballschläger. Schlag auf deinen Kopf, heißt mir das ein Baseballplayer und du kriegst ne Beule größer als ein Baseballplayer. Die Diamonds, die ich hab, sie sind clear wie ne Sprite-Slime. Und mein Dick ist so lang wie ne sibirische Pipeline. Schisch. Yeah. Ich bin so reich. Ich kauf mir eine Eisenbahn. Chuchu. Und deine Mom kocht mir nach dem Sex einen Kaiserschmarrn. Schisch. Yo, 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 money boy, Goldgräber, Gucci Gang. Bang, bang, old block. Mein Auto ist echt und kein Spielzeug von Matchbox. Mein Lamborghini ist grün, so wie dieser Kellogs-Smacks-Frosch. Holmes. Die Hundehütte von meinem Pitbull ist größer als dein WG-Zimmer. Fuck it. Deine ganze WG ist kleiner als mein Gäste-WC-Spinner. Ich mach Geld mit Rap. Und investier in die Entwicklung erneuerbaren Stroms. Deine Jeans sind nicht fresh, weil sie nicht teuer waren, Holmes. Ich hab viel Geld in Bar und krieg von nem Trottel Anrufe, weil er neidisch ist auf meine Bands in der Farbe von Philadelphia Doppelrahmstufe. Holmes, ich zünd' mir ne Zigarre an mit einem 100-Euro-Schein-Slime und in 10 Jahren wird mein Porträt auf einem 100-Euro-Schein sein. Yeah. Ich hab eine Uhr, die mehr wert ist als ein Haus mit Garten. Und hab ein Haus mit einem Garten in Wert von 100.000 Milliarden. Bäh. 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 Mr. Moise, ey, moneyboy der G, ich hab mehr Bars als ein Kneipenviertel und ich geh zu Gucci und ich komm mir einen nicen Gürtel. Swag. Ich bin Fly so wie Spatzenboy, plus ich bin der Shit, deswegen liegt in meiner Aufnahmekabine Katzenstreu. Wenn ich sage, ich bin bewaffnet, dann könnt ihr mir das schon glauben, denn ich komm vorbei mit Gewehren und schieß euch ab, so wie Tontauben. Placker, Placker, Butter. Yo, mein Schwanz ist so lang wie die Lanzen bei einem Ritterturnier und deswegen folgen die geilen Schlampen auf Twitter nur mir. Yo, ganz egal welchen Beruf du hast, ich verdiene mehr Geld und mein Schwanz ist die längste Praline der Welt. Shish. Holmes, du bist kein G, du bist ein Möchtegern-Gangster. Ich frag deine Mom, willst du ficken und sie antwortet, ja, ich möchte gern Gangster. Ich bin der Shit, so wie eine Kuhflade. Die gelben Diamanten sehen aus wie eine tiefgekühlte Frukade. Der Aston Martin hat dieselbe Farbe wie eine Cola von Sinalco. Und der Lamborghini ist grün, so wie dieser Hulk, yo. Flair kann machen, was er will. Er wird den Swag nie am haben sein. Flair ist ein Maulwurf. Ich dagegen bin Fly, so wie Rabenslime. Brrrr, brrrr, ah. So, check das aus. Yo, ich bin ein hotter Swagger Hero und ich zippe Dr. Pepper Zero. Das Getränk ist sugar-free und ich mag es ice cold, wie meine Jewelry. Skrrr. Schmeckt aber nicht jedem. Und mein Bracelet ist so schwer, ich muss nicht mal ins Fitnessstudio zum Gewicht heben. Ähm, die Antarktis ist cool, aber Holmes, ich bin noch cooler. Wenn du das bestreitest, Holmes, dann bist du ein Lugner. Ups, was ich meinte, dann bist du ein Lügner. Holmes, ich bin Killer. So wie Freddy Krüger. Slash. Yo, du sagst, ich bin wack? Aber das ist dein Trugschluss. Ich hab Diamonds auf der Chain, die so gelb sind wie ein Schulbus. He he. Moneyboy, der Hustler, check das aus. Du Kleinkind, musst deine Mom fragen. Darf ich kurz auf Twitter, Mom? Sieh es ein, du bist mir nicht gewachsen wie ein dritter Arm. Moneyboy ist Fly. Ähnlich wie ein Graureiher. Brrrr. Keine Freundin ist in Wahrheit ein Mann, wie Mrs. Doubtfire. Yeah. Der Boy hat Diamanten auf der Breitling. Die Steine auf der Uhr sehen aus wie ein tiefgekühltes Bright Drink. Bling. Yeah. Mein Bentley ist weiß. Wie das Haus, in dem die US-Präsidenten hausen. Moneyboy ist reicher als der Dagobert aus Entenhausen. Yeah. Rapper drohen mir, mich mit nur einem Rhyme umzubringen. Doch das beeindruckt mich gar nicht. In meiner Hood bettelten wir auf dem Dach von einem Hochhaus und der Verlierer musste runterspringen. Yeah. Sido hat Angst, mich zu betteln und verfasst schon neue Testamente, weil er weiß, ich bin der Shit. Ähnlich so wie Exkremente. Yeah, Holmes, ich bin der Shit. So wie A.A. In meiner Garage sieht es aus wie bei der I.A.A. Yeah, Moneyboy, der Hustler. Unantastbar. Moneyboy ist nächste Woche live in Cologne und die Bitches träumen schon davon, den Steifen zu blowen. Sogar Hetero-Dudes schreiben, sie wollen mir den Cock blowen. Kein Problem, komm zu meinem Konzert in Cologne, aber keine Sorge. Der Boy ist nicht gay und das South Pole T-Shirt war sehr teuer, okay? Und es matcht rein farblich die Cap, die am Kopf sitzt. Moneyboys fly. Ähnlich so wie Cockpit. Yeah. Ich bin ein Businessman und ich mach einfach mein Businessman. Jo, ist schon klar, dass uns die Hater hassen. Mich und diesen Taylor-Lappen. Das hat auch mehrere Gründe. A, weil wir Paper machen. Und B, wegen all unserer Laserwaffen. Ich glaube, ich würde es selbst so wie die Hater machen, würde ich nicht all dieses Paper machen. Yeah. Keiner trifft den Takt besser. Ich bin Deutschlands bester Takttreffer. Während all die anderen Slutrapper nebenberuflich beschäftigt sind als Dachdecker. Yeah. Ich komme vorbei in einem Porsche Cayenne und das Kokain ist pur wie die norddeutsche Band. Nach dem Sport gönnt der Boy sich sofort einen Drink, Cola mit dem Eis oder so ein Portweingetränk. Ich habe deine ganze Gang jetzt vom Bordstein verdrängt und deinen besten Holmes gestern Nacht in Pforzheim ertränkt. Mr. Money Boy, ja ich bin ein sportlicher Mensch und sorge dafür, dass man die Leiche nach dem Mord nicht erkennt.